Alright. Let's go! Hey zusammen, herzlich willkommen zu unserem neuen Video. Heute haben wir eigentlich zuerst noch etwas anderes geplant gehabt, aber aus verschiedenen Gründen hat es nicht funktioniert. Darum haben wir gedacht, machen wir mal das Stadt, Land, Fluss einfach ein bisschen anders. Es ist schon ein Stadt, Land, eben kein Land. Also eigentlich ist Stadt, Gewässer, Alkohol und Drinks, Cocktails. Name, den du deinem Kind nie geben würdest, ein Grund für die Verspätung. Also, let's go. Warte. Okay. Oh, hast du okay? Ah ja, Alter. Boah. Hat's bei dir auch geknackt? Nein. Bei mir macht das nicht. Weißt du, Hast du Alter! Das ist so nasty. Alter! Ey, hör auf! Boah! S. Ey, wenn du beim Namen, wo du einem Kind nie würdest geben, Tamara hinschreibst, Okay. Also, Zu der Stadt Singen. Eine Stadt. Ist Singen keine Stadt? Singen ist ein fucking Kaff. Singen. Gemeinde in der Schweiz. Das heißt schon nichts. Nein, aber da hätte ich einfach können Sion drin Alter, schreiben. 3000 Leute. Bevölkerung. Nein, never ist das eine Ja, wie Stadt. viel hat Aarau? Ja, 20.000 etwa. Schon. Sorry. Und jetzt wirklich null. Ich habe gemeint, das ist mega kreativ. Ja, ich habe auch gedacht. Weißt du, Salzburg. Salzburg. Gewässer, Susse. Ich habe 10. Alkohol, Sex on the Beach. Ja, du same. Weißt du beim Namen? auch. Nein, Name, Sabladier. Sabladier. Ja. Den gibt's. Ja. Ich will mein Kind nie Sepp nennen. Okay, fair. Also, Grund für eine Verspätung. Die Schnecke. Wir haben es gerade vorher darüber gehabt. Alter. Ich hab gedacht, du bist da fix auch, aber ich dachte, mir fällt nichts anderes ein. Okay, schau, vielleicht können wir da kurz erklären. Ja, erklär du es. Also, wir haben eben einmal Zeichnungsunterricht gehabt am Morgen früh. Und dann bin ich zu spät gekommen, weil ich bei einem Weg musste durchfahren, wo mega viele Schnecken waren. Und dann habe ich das halt als Verspätungsgrund gesagt gehabt im Lehrer und er hat es mir nicht geglaubt. Und dann habe ich einen Eintrag bekommen, müssen gucken, nachhocken. Und es hat wirklich gestimmt. Du musst auch sagen, dass du eine Schneckenphobie hast. Sonst gibt's keinen Sinn. Ja. Fucking Schneck. Ich kann vorbeifahren. Fuck. Oh. Die größte Snake der Welt ist 200 Meter groß. Ich habe Socken nicht gefunden. Okay, aber das ist fucking wirklich big issue. Ich meine, wenn ich am Alter, no joke, wenn ich meine Kleider auf den Stuhl werfe und dann am nächsten Morgen den fucking zwei Socken nicht finde, ey, ich verpasse wirklich lowkey wirklich das Drama wegen dem Shit. Es regt mich manchmal so auf und dann hau ich so voll in den Stuhl so, Alter, wo ist der Socken? Nachher ist er in der Hose. Aber trotzdem, es ist so schlimm. Immer am Schluss in der Es Hose. ist so schlimm, Alter. Es gibt Nein. auch die Leute, denen ist es egal. Und ich glaube, so hat auch, es gibt doch den Trend, dass du zwei unterschiedliche Socken an hast. Ich glaube, der hat so mit dem angefangen, dass voll, irgendwann einfach die Alter. Leute nicht mehr gejuckt haben und sie gefunden haben, ich komme lieber pünktlich als zu spät. So, F. Stadt, Frankfurt. Same. Gewässer, Färöermeer. Als ob es da gibt. Ich schaue es nochmal nach. So ein Spaß! Fuck. Aber was gibt es nicht? Null. Nein, wenn du so lange musst suchen, gibt es eh nicht. Ja, das stimmt. Weißt du, das habe ich geschrieben? Nice. Fluss. Nein! Nein! Ey, wieso Safe nicht? Aber das Gewässer ist ja einfach auch ein Fluss. Nein, ein Fluss ist ein Gewässer, aber Eben, nicht ein eben, Gewässer. was heisst ein Gewässer? Nein, Hast du nein, gerade gesagt, ein Fluss Nein. ist ein Gewässer, aber nicht ein Gewässer? Nein! Du merkst Nein! Ich kann nicht bei SC schreiben. Wir haben Gewässer und jetzt haben wir den Buchstaben F gehabt und dann habe ich Fluss geschrieben. Das geht doch! Nein, hinten und vorne Nein, nicht. danke. Also, bei Alkohol habe ich. Falsch, Leslie. Du hast mir fix Nein, for real nicht. Fix. Wir können nachher schauen. Alter, for real Du hast nicht. gesagt, in dem Fall Ja, nicht ich. und dann habe ich mir gedacht, so, Alter, geh doch mal alle Biermarken, die du kennst. Ich bin auch so. Ich so, fuck, irgendetwas, was doch mit F heißt, so Quellfrisch, Heineken. Ja, Ich so, Bro, das kann genau nicht sein. so, genau, ja. Also, Name? Fridolin. Ferdinand. Ich hatte zuerst auch Ferdinand gehabt. Kennst du das Lied von Mani Matter? Nein, ich kenne so Ferdinand Sachen ist nicht. tot. Nein, ist gut. Ich will es gar nicht hören. Alter. Grund für Verspätung. Football. American Football. Ja, es ist am 3 in der Nacht und wenn du das schaust, wenn ich da schaue, dann bin ich am nächsten Morgen meistens spät. Okay, ich habe Fahrradkette fiel raus. Okay, Das ist eine Ausrede, nicht Wer geht Football. heutzutage noch mit dem Velo chillen? Okay, doch, recht viel. Sorry, ich nehme es zurück. J. J? Let's Nein, go. können wir einen anderen nehmen? Wieso? Ich habe J nicht gern. R. Das ist ja noch viel besser. Okay, Stadt. Rom. Ich habe Das war klar gewesen. Rotes Meer. Oh, bei Gewässer habe ich Rhone. Okay, das ist gut. Bei Alkohol? Red Riding Hood. Ich habe Rum. Rum. Ah ja, voll. Bei Namen? Ich habe einfach ganz einen guten. Weißt du für einen? Rudolf. Ah ja, ich habe Raul. Hä? Mhm. Wieso? Es gibt Leute, die... Findest du Raul gut? Ich habe einen Kollegen, der Raul heisst und ich finde es chillig. Ich finde das so brutal. Ich finde, Raul Autsch. tönt so richtig nach einem Klotz. Sonst würde mich nicht wundern, wenn so der Terminator würde Raul heißen. Of course, I'm a Raul. Grund für Verspätung, rote Ampel. Das ist besser. Ich habe Rückenschmerzen. Und ich weiß nicht genau, was mit dem anfangen. Auf jeden Fall, liken, teilen, abonnieren und Ciao zusammen. Aber es ist super, wenn man wartet, kann man mit dem rumspielen. Und es verliert jedes Mal den Fokus, weißt du? Es ist richtig, ups.